Hey ihr Häschen, ich begrüße euch recht herzlich zurück zu Let's Play Assassin's Produnity. Wir sind gerade dabei, etwas erfolgreicher als beim letzten Mal das Nostradamus Rätsel zu lösen, also das erste. Und wollen gerade den letzten Teil des ersten Rätsels aufschlüsseln. Wir versuchen gerade die Statue von Maria Magdalena zu finden. Die dem Grab von Heinrich IV. den Popo hinweist. Okay, hier ist Animos Grenze, da komme ich nicht weiter. Ich werde mich mal nochmal in Richtung Palast begeben, vielleicht führt mich das Rätsel ja so pingpongmäßig hin und her. Ich weiß wirklich nicht, so koordinationstechnisch kenne ich mich in Paris überhaupt gar nicht aus. Man kann deshalb nur mutmaßen, wo hier was wie sein soll. Von französischer Geschichte ganz zu schweigen. Also die französische Evolution und so ist mir gerade noch so im Kopf geblieben aus dem Geschichtsunterricht. Aber ich habe jetzt hier nichts im Detail behalten und da könnt ihr mir die Geschichte herunterbeten. So, das ist definitiv nicht Maria Magdalena. Und hier ist auch kein Siegel oder Zeichen oder was auch immer. Und hier ist auch ein Siegel. Also die französische Organisation. Und hier ist auch ein Siegel. Und hier ist auch ein Siegel. Und hier ist auch ein Siegel. Du verstehst einfach nicht, dass unsere Nation Blut braucht. Oh, ich sehe nichts. Was ist das denn? Ist das ne Statue? Ja, wieder nicht Maria Magdalena, das sind irgendwelche Engel. Das bleibt nicht ungewicht! Oh nein! Oh nein! Oh, da warst du! Das war's für heute. Ich versuche es nur noch mal im Inneren des Geländes. Ist ja jetzt kein Sperrgebiet eigentlich mehr. Ich versuche es nur noch mal im Inneren des Geländes. Es ist das erste Mal seit langem, dass es in diesem Spiel wieder regnet. Ich versuche es nur noch mal im Inneren des Geländes. Das für eine komische Wand. Ich versuche es nur noch mal im Inneren des Geländes. Ich versuche es nur noch mal im Inneren des Geländes. Ich versuche es nur noch mal im Inneren des Geländes. Da hat jemand Durst. Ich versuche es nur noch mal im Inneren des Geländes. Ich versuche es nur noch mal im Inneren des Geländes. Ich versuche es nur noch mal im Inneren des Geländes. Ich versuche es nur noch mal im Inneren des Geländes. Ich versuche es nur noch mal im Inneren des Geländes. muss aber könnte ja dennoch sein ja Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Wir werden es nie erfahren Wir werden es nie erfahren Ja, so ein bisschen rennen hier gerade im Kreis Ja, so ein bisschen rennen hier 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 Was ist das? Nimm Dach! Nimm Dach! Rasez-les ! Faites-on de la fouille ! Sous-titrage ST' 501 Voices joined, we'll never tire Brothers all are weak Streets they run with blood and fire The price of liberty My revolution carries me In a moment lost in time My revolution Sets me free I will flow across the lines Bring up the brother in me I'm searching for unity Everything is changing inside of me The city's under my feet The ruins of Philly Everything is changing inside of me Secret truths are buried deep Two fathers on two sides With every lunge With every lunge And every leap Closer to my kind My revolution My revolution In a moment lost in time In a moment lost in time My revolution In a moment lost in time I see the chaos In a moment lost in time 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 I see the sky The sky